Musik Wir alle brauchen Orte, an denen wir uns sicher fühlen. Als Kinder hatten wir diese Orte, kleine Verstecke, von denen die Erwachsenen nichts wussten, an denen wir frei spielen konnten, ohne Angst vor Bewertung. Das Meer, scheint mir, ist ein Ort, an dem diese Freiheit auch für Erwachsene noch möglich ist. Wir folgen den Spuren der Möwen am Strand, wir legen uns in den sandwarmen Sand. Ein Kiesel erzählt, wie die Welt einst entstand. Wir werden frei sein und ganz ohne Angst. Wir werden frei sein und ganz ohne Angst. Musik Untertitelung des ZDF für funk, 2017